In diesem Video geht es um das lokale Koordinatensystem von analytischen Elementen in Revit 2025. Ich habe schon einmal ein Video zu der Thematik des lokalen Koordinatensystems veröffentlicht. Und zwar handelt es sich um das Video Teil 17 zu finden, sowohl in der Playlist BIM Workflow vom Modell bis zur Statik, als auch in der Playlist Sophistic AMG analytisches Modell in Revit. Ja, damals ging es um die Revit-Version 2022 und 2023. Jetzt mit der Revit-Version 2025 gibt es dazu etwas Neues von Autodesk. Und zwar ist es jetzt möglich, das lokale Koordinatensystem von analytischen Schalen, also von Decken und Wänden, als auch von Elementen, also Balken und Stützen, direkt anzupassen. Ich habe hier nochmal ein ähnliches System wie im Videoteil 17. Wir können unverändert weiterhin das Koordinatensystem von Wänden über den Sophistic AMG einstellen. Das hatte ich erklärt. Wichtig ist, dass Sie das Koordinatensystem aber sichtbar schalten. Ansonsten funktioniert es nicht. Über VV gehen wir auf die Kategorien für Berechnungsmodell und schalten das lokale Koordinatensystem für analytische Schalen sichtbar. Hier oben sehen wir jetzt das Koordinatensystem der Decke und hier die drei Koordinatensysteme der Wände. Selektieren wir nun die Decke, bekommen wir hier oben zwei neue Funktionen. Und zwar können Sie nun sofort die Z-Achse umkehren. Im Moment zeigt sie nach oben und jetzt nach unten. Ja, oben, unten. Das können Sie jetzt hier hin und her schalten. Außerdem lässt sich nun die X-Achse ausrichten. Die X-Achse wird in der Fläche durch die längere der beiden Linien dargestellt. Hier zeigt die X-Achse also nach rechts. Nun können wir die X-Achse neu ausrichten. Dazu müssen wir eine Referenzlinie wählen. Ja, zum Beispiel diese oder diese oder diese oder diese. Und Sie sehen, wie sich das lokale Koordinatensystem anpasst. Ich kann auch eine andere Linie als die Deckenbegrenzung angeben. Zum Beispiel zeichne ich hier einfach mal eine Diagonale. So. Und wiederhole die Schritte zur Anpassung. Also diese Decke, X-Achse ausrichten und nun wähle ich diese Diagonale. Ja, dann sehen Sie, dass wir die X-Achse nun diagonal festgelegt haben. Für Wände funktioniert das genauso wie für Decken, also Wand auswählen, Z-Achse umkehren, ja, sehen Sie, hin und her schalten, oder X-Achse ausrichten und die Referenzlinie wählen. Ja, bei Linienelementen, also bei Stützen und Balken, gibt es jetzt die Funktion X-Achse umkehren. Hier vorne liegt ein Balken und wenn ich ihn auswähle, sehen wir hier oben noch nicht die neue Funktion. Wir müssen, wie gesagt, erst das lokale Koordinatensystem sichtbar schalten. Also VV, Kategorien für Berechnungsmodell. Ich schalte jetzt mal das Koordinatensystem für die Schalen aus, damit es übersichtlich bleibt und aktiviere
das lokale Koordinatensystem für analytische Elemente. Ja, ich hoffe, Sie können es erkennen. Hier ist jetzt das Koordinatensystem des Unterzugs zu sehen. Wir selektieren das Element und jetzt erscheint hier oben die neue Funktion X-Achse umkehren. Ja, und wenn ich darauf klicke, erkennen Sie, wie sich die X-Achse für den Balken umkehren lässt. Für Stützen funktioniert das genauso. Brauche ich Ihnen nicht zu zeigen. Ja, gut, also das war es schon, was ich Ihnen kurz zeigen wollte. Mit Revit Version 2025 ist es jetzt also möglich, das lokale Koordinatensystem von analytischen Schalen, sprich von Decken und Wänden, als auch von Elementen, also Balken und Stützen, direkt anzupassen. Ich hoffe, das hilft Ihnen weiter. Dann folgen Sie gerne meinem YouTube-Kanal, damit wir uns beim nächsten Video wieder hören.